Hallihallo und herzlich willkommen da zurück bei Cities Skylines. Ich habe in der letzten Folge da ein bisschen rumgebastelt, um den Verkehr in meinem kleinen Städtchen ein bisschen besser unter Kontrolle zu halten. Was habe ich gemacht? Ganz einfach, ich habe da einen riesen Kreisel gemacht. Das ist der Verkehr, der von der Autobahn kommt. Und der kann entweder da Richtung Stadt rein oder er geht da Richtung Industrie. Und wenn er Richtung Industrie geht, ist das im Grunde genommen eine Einbahnstraße. Die geht da runter. Das ist alles Einbahn. Geht da durch. Ah, da haben wir wieder ein Haus, das man abreißen kann. Wenn die da ihre Geschäfte erledigt haben, gehen die da weiter, gehen da durch, zack, auf die sechsspurige Einbahnstraße, zack. Und dann können sie sich überlegen, will ich in die Stadt rein? Oder will ich auf die Autobahn? Wenn sie auf die Autobahn wollen, gehen sie da rechts, wie die da jetzt alle. Die werden wahrscheinlich alle auf die Autobahn fahren. Und gehen dann da mit dieser Einbahnstraße auf die Autobahn. Oder in die Industrie, was auch immer. Natürlich sind jetzt die Wege ein bisschen länger, aber dafür verstopft mir da das Ganze nicht mehr meine Stadt. Da, der Teil. Weil der Teil, wenn der verstopft ist, nicht mehr lustig. Weil da reg ich mich auf und das ist nicht gut. Aufregen ist nie gut. Aber es funktioniert, glaube ich. Jetzt habe ich ein anderes Problem, und zwar Wohngebiet. Es schreit nach Wohngebiet. Das kann ich Ihnen natürlich bieten. Und zwar in grossen Mengen. Etwa so. Jetzt muss ich dann aber noch schnell schauen wegen dem Wasser, dass die überall genug Wasser haben. Denke ich, werde ich wahrscheinlich müssen da Rohr durchziehen. Ja, und das geht natürlich nicht. So, und dann so und so. Jo, und wie sieht es aus mit dem Strom? Strom ist vorhanden. Wunderbar. Gut. Da ist der grüne Balken da, der sinkt wieder. Wir haben schön 88 auf der Seite. Was haben wir mit dem Geld anfangen? Ich weiß es nicht, ehrlich gesagt, weil momentan scheint alles wirklich wunderbar zu funktionieren. Da wird der Verkehr aufgeteilt. Der Teil, der in die Stadt hineingeht, der geht in die Stadt hinein. Der andere Teil, der in die Industrie will, der geht dann da in die Industrie hinein. Was will man noch mehr? Schön alles mit einer sechsspurigen Straße. Es läuft. Es läuft. Der einzige Nachteil, den das Ganze hat, ist, dass da oben keine Mülldeponie ist. Das heisst also, der ganze Müll wird entweder, da brennt's mal wieder, wird entweder von da oder von da geholt. Und das heisst, sie müssen da rundherum fahren, bis sie endlich dort können gehen, den Müll abholen. Und das da ist keine Einbahn, wie ihr seht. Das heisst, die Feuerwehr kann im Grunde genommen... Aber das ist wieder eine Einbahn. Oh, ups, ich habe gerade einen Fehler im System gefunden. Das heisst, ich muss da schnell das so wegnehmen und dann mit der normalen Straße verbinden. Bam. Weil die Feuerwehr muss ja natürlich auch irgendwie dort raufkommen. Sonst haben wir ein Problem. Da wird natürlich der Müll gerade momentan nicht abgeholt, das ist sehr schade drum. Die ist zu 80% voll und die ist zu 4% voll, also das läuft, das funktioniert. Das ist okay, das ist okay. Ja, mal, das müsste eigentlich funktionieren so. Ich bin zuversichtlich, sagen wir mal. Gut, was wollte ich machen? Ich sollte noch ein Gewerbegebiet haben. Und dann was? Ja. Du hast mir Flaschenwasser wieder ein bisschen teuer. Ja, du, dann ist das halt so. Wo hat es denn da kein Wasser? Wegen zwei beschissenen Häuser. Da habt ihr euch ein Wasser. Alles klar. Gut. Jo, genau, Gewerbegebiet. Jetzt müssen wir da anfangen schauen. Also wie sieht es momentan aus? Wir haben da so Zeugs, dann haben wir da wieder Wohngebiet. Das heisst, ich würde gerne in dem Fall wieder da die Strassen runterziehen. Ja, auf dieser Seite geht das schon noch. Und dann machen wir auf dieser Seite die Industrie. Das funktioniert ganz bestimmt irgendwie. Und dann einfach schauen, dass wir nicht in die Straße reinkommen. Also das heisst für die Industrie schon. Und gut, eigentlich auch für das Wohngebiet. Obwohl, ich möchte eigentlich schon gerne den Verkehr für das Wohngebiet da drüber reinnehmen. Zum Stau verhindern. Schauen wir mal, wie das Ganze funktioniert. Also zuerst mal Straßen ziehen. Für das Wohngebiet nehme ich die kleinen Straßen, da ist auch die Lärmbelästigung ein bisschen kleiner. Dann machen wir mal zwei Blöcke. Bam. Einfach mal alles zwei Blöcke runterziehen. So. Dann das Ganze verbinden miteinander. Und da würde ich eigentlich noch gern so das Ganze verbinden. Da haben wir da halt auch ein kleineres. Da können wir aber auch wieder Spezialgebäude einstellen, wie zum Beispiel Schulen oder was auch immer. Da müssen wir gerade schnell schauen. Kaufen Sie ein neues Land, ja, ist gut. Schule, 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 wo ist die Schule? Da ist die Schule. Die ist nicht ausgelastet und die andere, die wir noch hatten, ist auch nicht ausgelastet. Okay. Das heisst, die Schule brauchen wir momentan keine. Das heisst, ich kann jetzt da fröhlich Gebiet zuweisen. Ich mache da auch noch ein Gebiet. Dann machen wir auch da. Gewerbegebiet. Machen wir da noch Gewerbegebiet und den Rest machen wir Wohngebiet. So. Da auch noch Wohngebiet. Dann müsste das eigentlich funktionieren so. Okay, dann ziehen wir da wieder das Wasser runter. Da haben wir kein Wasser, aber da haben wir Wasser. Da haben wir auch Wasser. Da ein bisschen Wasser runterziehen. Oder halt da. Das spielt ja eigentlich keine grosse Rolle. Ich möchte es zwar gerne, wenn möglich, unter der Straße haben. Wer Minecraft spielt, weiss wieso. Ort ist bereits belegt. So. Ist das so? Machen wir das halt so. Und so. Bam. Das ist sozusagen ein ungeschriebenes Gesetz, dass man bei Minecraft wenn möglich alle Leitungen unter der Straße bauen. So, und jetzt haben wir da alles wieder schön zuunterst. Das finde ich wunderbar. Stadtinformation. Wir gehen mal auf die Stadtinformation. Mal schauen, was wir so haben. Wir haben 192 Kinder, 368 Jugendliche, 930 junge Erwachsene, 876 Erwachsene und 852 Senioren. Das heisst, wir müssen ein bisschen für Nachwuchs sorgen. Wie man das macht, habe ich keine Ahnung, aber bauen, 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 wie bei Bernisch, das hat schon funktioniert. Irgendwie so. Dann haben wir da wieder mehrere abgebrannte Gebäude, also zumindest eins. Das da. Das ist verlassen. Die Stadt ein bisschen sauber halten da. Also Industriezweig funktioniert. Ich habe jetzt seit Längerem nicht mehr gehört, dass wir irgendwie müssen Industrie haben. Das funktioniert also. Ah, das da auch noch. Gut. Okay. Oh, vielleicht können wir ja schon mal die fette Mülldeponie machen. Nein, können wir nicht. 7500. Oh, wir brauchen mehr Einwohner. Wir brauchen mehr Einwohner. So sieht es aus. Ist das nicht schon wieder die gleiche? Nein, ist nicht. So, Wohngebiet werde ich da gerade wunderbar gemacht. Wie sieht es aus mit Parks? Parks, Parks, Parks. Wie wär's mit einem, was ist das da? Platz mit Picknicktischen. Ja, das wäre doch etwas. Wie wär's mit einem Platz mit Picknicktisch? Ihr seht mir sehr unzufrieden aus. Ich mache euch jetzt da einen Park mit Picknick-Dingsbums, was auch immer. Wie groß ist das Teil? Das ist so groß. Ich sehe einfach gar nicht. Ah. Komm schon. Ach, machen wir es halt da. So, bam. Wie sieht denn der aus? Oh, der sieht ja nicht schlecht aus. Hat sogar noch einen Grill dazwischen oder so. Ich glaube, das ist ein Grill, oder? Keine Ahnung. Ja, Roboter-Invasion steht von den Platz von was auch immer. So, wir haben hier wieder neue Geschäfte. Wir haben neue Häuser, da recht grosse Anwesen teilweise. Ein Level 3 Haushalt, nicht schlecht, recht grosses Haus. Oh, wir haben vier, oh, wir verlieren die Einwohner. Das finde ich irgendwie nicht lustig. Ein Gebäude steht in Flammen. So ist das so. Polizeiwache. Natürlich. Und wo ist denn die Feuerwehr ist natürlich gerade nebenan, aber denke dir, die würde ich irgendwie ausrücken oder so? Nein. Ah doch, da kommen sie, da kommen sie. Vielleicht muss ich noch schauen wegen Feuerwehrsachen. Feuerwehr. Wäre vielleicht keine schlechte Sache, wenn wir da wieder die Feuerwehr bauen. Vielleicht da. Und vielleicht, was habe ich jetzt gerade gebaut? Habe ich jetzt gerade eine Polizei gebaut? Ich glaube, ich habe jetzt gerade eine Polizei gebaut. Ja, nein, eine Feuerwehr. Aber eine Polizei braucht man natürlich auch. Wie wäre es mit der Polizei so ungefähr da so? Ja, das sieht nicht schlecht aus. Und dann vielleicht noch, was haben wir da? Ah, das ist der Friedhof. Aber eine Arztpraxis wäre vielleicht nicht schlecht. Vielleicht da so. Läuft. So, wieder ein bisschen Geld aus dem Fenster rausgerührt. Aber wir sind immer noch 3600 im Plus. Habe ich überhaupt noch ein Darlehen am Laufen oder so? Ist da ein Darlehen? Nein, nichts. Wunderbar. Ja, meine Bürger scheinen zufrieden zu sein. Das gefällt mir auch sehr gut. Wir haben wieder 76 dazu bekommen. Jetzt haben wir schon bald 4000 Einwohner. Gut gemacht, Bürgermeister. Meiner Meinung nach sind die gelben Maisfelder viel besser als schmutzige Fabriken. Jawohl, genau, was auch immer. Aber es scheint nicht so unbedingt zu funktionieren irgendwie. Mit dir. So, wie wär's jetzt? Jetzt muss ich mal anfangen überlegen. Da so. Eine Straße rausziehen, oder wie wär's da so? Das scheint mir eine gute Idee zu sein. Und dann vielleicht da so. Nein. Da so. Ja. So. Genau. Dann machen wir noch da Industrie rein. Und zwar muss ich jetzt mal schauen, wie ist das vom Dings her? Natürlich zu wenig. Das heißt, ich muss da Stadtviertel löschen. Machen wir Testfelder. Oder können wir das wieder? Einmal, wir können das aufstocken. Gut, sehr gut. Machen wir da eigentlich unser Ökogebiet. Sagen wir, das da ist so. Gut. Und dann sagen wir, das ist Industrie. Wo ist Industrie? Da ist Industriegebiet. Da, da und da. Dann lösche ich es untere da, weil da scheint es irgendwie ein Problem zu haben. Da können nämlich die Buden, die da sind, dort raufzügeln. Da machen die garantiert gern. Ah nein, das sind ja andere, glaube ich. Das sind die mit dem Holz. Tja, sorry. So. Dann noch ein bisschen schneller vorwärts. Ich bin zufrieden, sind das auch? Ja, mein kleines Städtchen, das wächst und wächst und wächst. Das ist wunderbar. Was? Die Polizei bietet keine Lagerräume mit sicheren Türen zur Miete an. Wählen Sie für weitere Informationen 110. Okay. Polizei? Nein, da Polizei. Polizeihauptquartier, das brauchen wir natürlich nicht. Wie sieht es aus mit der Bildung? Bildung brauchen wir eigentlich momentan auch keine. Bus, ja. Ist ein bisschen wirr. Aber ist okay. Wie kann ich jetzt wieder löschen? Da war einer gewesen. Warte jetzt mal. Löschen. Ich mache jetzt die mal ein bisschen rückgängig. Weil das ist ja schon sehr, sehr verwirrt da. Den hier löschen. Das ist ein riesen Seich, um die wieder löschen. Dann. Ich wollte da ein bisschen anderes Design reinbringen. Ich weiss nicht, kennt ihr vielleicht Transport Tycoon, so ein recht cooles Game. Vielleicht etwa so 10-jährig oder so. Ich kann nicht einfach sagen, löschen. Löschen, löschen, löschen. Nein, es geht nicht, schade. Jetzt da sonst noch einen Punkt. Da hat es noch einen Punkt. Wieso habe ich so viele Punkte gesetzt? Das gibt es doch gar nicht, ey. Da hat es noch einen. Da hat es einen. Ah ja. Da. Also, die habe ich jetzt alle verwünscht. Dann geht der da aus was für Gründen auch immer da unten kehren. Kommt da wieder hoch. Da hat es noch einen. Ich muss einfach alle Punkte verwischen und dann funktioniert das auch. Da hat es noch einen. Da hat es noch einen. Und wo hat es denn da noch einen, dass der immer noch geschlossenen Kreislauf hat? Das verstehe ich gerade momentan nicht so. Wieso? Fahre ich die hin und her? Jetzt ein Punkt. Ah, wegen dem einen Punkt dort. Okay, alles klar. So, dann gehen wir uns wieder zurück ins Depot. Und jetzt machen wir da mal einen Stadtkreislauf und einen Industriekreislauf. Okay, wir fangen da an. Wie gehabt. Das noch ein bisschen einfacher. So. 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 Und von da aus dann da hin und wieder zurück. So. Das ist unser Stadtkurs sozusagen. Und dann haben wir noch einen. Oh, ich kann nur einen machen. Oh, ja gut, dann haben wir halt nur einen. Aber der funktioniert dafür, mehr oder weniger. Gut. U-Bahn haben wir noch Zug, Schiff und Flugzeug. Ja, das steht ja jetzt noch nicht zur Debatte momentan. Okay. Jetzt haben wir da einen kleineren Stau gehabt. Wieso das? Was ist mit diesen Autos? Die wollen alle zur Stadt raus. Nein, die wollen in die Industrie. Ist das, weil der Bus nicht mit der Industrie geht? Jetzt haben wir also beträchtlich mehr Verkehr da durch das Industriegebiet. Und die Busse, ja, sie fahren zwar, aber nicht mehr so viel wie vorher. Okay, dann habe ich ein bisschen Seich gemacht. Dann werde ich doch da noch müssen, wie wär's, wenn ich jetzt, kann ich da, ah, neue Linie hinzufügen, mal, das geht ja. Also, dann würde ich sagen, da so geht eine Linie vielleicht da durch. Etwa so da hin. Bam. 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 Und dann müssen wir irgendwie da zurück. Das heisst, so. Und dann geht's da ab in die Industrie. Und dann wieder zurück. Wo war jetzt da der Anfang gewesen? Da einer. Nein, war jetzt. Der kommt da unten nur, der geht dann dort weg. Der kommt dann da hin und schließt sich dann da. So, jetzt endlich. So, jetzt haben wir zwei Kreisläufe, einen für in der Stadt innen und einen für in die Industrie raus. Mal schauen, ob das etwas bringt. Mal wieder. Ob der Verkehr wieder ein bisschen abnimmt. 19 Busse sind in Betrieb. Ich weiss nicht, gibt's da irgendwie ein Maximum? Mal schauen. Was ist das da? Das ist einzigartige Gebäude, brauchen wir nicht. Bus. Je größer das Budget ist, desto mehr Busse stehen der Stadt zur Verfügung. So. Würde ich doch sagen, gehen wir da mal auf 120% rauf. Damit wir den Verkehr wieder ein bisschen von der Straße wegbekommen. Okay, mal schauen, ob das funktioniert. Ich hoffe es. Also mich dunkt jetzt hier in der Stadt hat es jetzt schon wieder ein bisschen weniger Verkehr. Jetzt ist auch die Frage, hat es auch weniger Verkehr in die Industrie? Weil da sehe ich noch nicht so viel Bus. Die meisten gehen da rein. Das ist kein Bus. Ja nun, wie auch immer. Da ist noch das Gebäude zum Abreißen. Gar nicht so einfach, das Spiel. Gar nicht so einfach. Am Anfang habe ich so gedacht, ja komm ey, ist doch voll easy, voll locker und so, aber so einfach ist es nicht. Und ich sehe, wir brauchen schon wieder neuen Wohnraum. Und ich denke, das machen wir in der nächsten Folge. Wir sehen uns dann. Bis dahin viel Spaß mit was auch immer und bye bye.